Du hast doch einen Bruder erschossen, du feiger Hurensohn! Hast ihn über den Haufen geschossen, als er nicht hinsah! Also ich will nicht herzlos sein. Du bist in Trauer, aber Tatsache ist, Buster Scroggs schießt niemanden in den Rücken. Und dieses menschliche Trauerspiel war doch eher eine Art Suizid, würde ich sagen. Du bist Buster Scroggs? Der West-Texas-Fichtel? Ich hoffe, du meinst die West-Texas-Wachtel, wegen des wundervollen Tremolos dieses ach so bezaubernden Vogels. Nenn dich wie du willst, ist mir egal. Ich warte draußen auf dich! Mit nem Eisen! Die Dinge neigen dazu, zu eskalieren hier im Westen. Oft führt das eine zum anderen, aber... Ich müsste mit diesem Würmchen noch kurz einen Prozess machen können. Dürfte kein Problem sein. Scroggs! Scroggs! Ich fordere dich heraus! Nur die Ruhe, Partner! Ich musste doch auch erst mein Eisen umhängen. Bist du bereit? Bereit! Bist du fertig? Fertig! Soll ich einzählen? Nein, Sir! Ist schwer zu schießen mit den anderen Fingern, aber... Lieber kein Risiko eingehen. Oho! Als der liebe Gott ihn zusammengerührt hat, war Aufgeben nicht im Topf. Fünf Finger. Für jeden einen Schuss. Ich hab also nur eine Kugel übrig. Ich hoff nur, ich treff auch. Nur mal sehen. Sein Herz ist links, aber im Spiegel wäre es rechts. Wir schauen aber beide in dieselbe Richtung. Und die Waffe ist auf dem Kopf. Ach, ich wag lieber nichts zu Verrücktes. Zeit zur Reflexion. Zeit zur Reflexion.